Ich hatte seine Seel, und er hörte mein Streien. Er zog mich aus dem Dreh, aus lauter Schmutz und Schlamm. Er stellte meine Füße wieder auf festen Boden, auf Fels, damit ich sicher treten kann. Er gab mir ein neues Lied, zu loben alle Zwölfe. Alle sollen es hören und in Erfurcht niederknie. Wohl dem, der auf sie hofft, der Lüge stets entsagt, ihre Wunder preist, die nicht zu zählen sind. Die Zwölfe schützen mich, behüten mich vor Bösem. Sie sind mein starker Schutz und Tatkraft jeden Tag. Ihr Herr ist meine Seel, ihr Herr bin ich in Gänze. Mein Lied, das ist für euch, mein Opfer euch zum Lob. Möchtung, komm. Ja. Ja. Möchtung. Körnöcht. Möchtung. Möchtung.